Guten Morgen, Freunde. Also wer ist schon da? Viele sind schon angekommen. Sehr schon. Herzlich willkommen, Freunde. Wir beginnen dann unser Stammtisch. Also heutiges Thema Geld. Und nicht nur Geld, Geld investieren. Ich habe das Thema genommen, obwohl ich nicht viel von Geld verstehe. Ich weiß nicht, wie das eigentlich investiert werden sollte oder wie kann man also davon richtig gewinnen. Aber dann habe ich es genommen, weil wenn wir unter uns diskutieren, dann bekommen wir auch Tipps. Einige vielleicht können schon gut. Wir alle lieben Geld, ne? Also wir wollen Fortschritt machen, wir wollen guten Lebensstil haben. Und wenn Geld dabei ist, dann wir haben das Gefühl, dass wir können alles schaffen, normalerweise. Und dann haben wir solche Feste auch, Diwali da, also wir wollen Geld auch dann richtig beihaben und dann unsere Götter, also Lakshmi, Geld. Das ist ja wirklich wichtig, wie viel Sie verdienen. Das ist auch wichtig, wie viel Sie davon sparen. Und wenn Sie Geld sparen, dann was machen Sie damit? Also, das ist nicht das Motto, dass ich will wissen, wie viel Sie eigentlich dann Geld haben. Das ist Ihr Geheimnis. Aber wenn wir offen darüber diskutieren, dann verstehen wir auch, okay? Wenn wir Geld respektieren, richtig verstehen und auch lernen, wie das man also im Leben investieren sollte, dann wird das Leben vielleicht ein bisschen also besser. Okay, Freunde, wer hat Tipps für uns und was machen Sie für Ihrem Geld? Bitte schon, wer beginnt? Das ist ja sehr, sehr interessant. Das ist auch schon, dass Ja, egal kann wie viel ich? wir verdienen, aber dann wir finden immer, oh, Geld ist ja knapp. Wir wollen das Geld ein bisschen vermehren, immer mehr haben. Bitte schon, ja, Jiten. Ja, guten Morgen. Ich heiße Jitender und heutiges Thema ist sehr, sehr wichtiges Thema. Das Thema heißt, wo würden Sie investieren, wenn Sie 5 Millionen hatten? Ja, wenn ich habe 5 Millionen gehört. Ich freue mich. Ja, so es ist meine Meinung, äh, wir verstehen, was Ethereum, dann zum Beispiel, was bedeutet investieren? So, investiert bedeutet zum Beispiel, wir haben 1.050.000 und so weiter Rupien investieren. Danach später wir zum Beispiel ein bisschen Zeit, 1 Jahr, 2 Jahre, oder wir können sagen, nach 10 Jahre, wir das Geld zurück mit Profit. Ja, so das heißt investieren. Zum Beispiel, viele Leute, sie verstehen nicht und sie denken, wir kaufen neue Auto, Kleidung und teure Armbanduhr und so weiter. Das heißt investieren, aber das heißt nicht investieren. Ja, in dieser Situation, das Geld reduziert, nicht Profit. So das heißt investieren. Und der erste Punkt ist, es ist von Person zu Person, wir können nicht sagen, welche Bank ist besser für Ihnen. Zum Beispiel, ich bin gut in Bildung, er ist gut in Tourismus und so weiter, gut in und so andere Banken. So es ist über Person zu Person. Wir können nicht sagen oder denken, zum Beispiel, wir haben ein gutes Beispiel, Herr Seni. Er ist sehr, sehr gut in Bildung. Deswegen er hat ein großes oder besseres Institut. Aber ich bin nicht gut in Bildung, also es ist nicht gut für mich. So, Also, vielen der lieben Dank. erste Punkt. Wenn wir, zweiter Punkt ist, in Banke. Erste ist lange Begriff, zweite ist kleine oder kleine Begriff. Begriff in Englisch wir sagen Short Term und Long Term. First, ich sage Short Term, kleine Begriff. Kleine Begriff bedeutet Gold,
Das heißt zum Beispiel, heute habe ich ein bisschen Geld investieren, danach morgen oder übermorgen und nach dem 5 Monate, ja, ich habe ein bisschen mehr Geld. Das heißt Short Term. Dann da später komme ich lange Begriff. Lange Begriff, das heißt Land, Shares und Mutual Funds. Zum Beispiel, heute habe ich eine Wohnung gekauft, habe ich einen Land gekauft, habe ein bisschen mehr Land gekauft. Aber später, nach dem 10 Jahren, nach dem 15 Jahren, und wir können sagen, nach dem 5 Jahren, die Kosten für das Land oder die Share ist mehr. Es ist sehr hoch. Ja, das heißt, lange Begriff. Dritter Punkt ist, Risiko spielt eine sehr große Rolle in dieser Situation. In Risiko, wir haben auch zwei Blöcke, zum Beispiel leise Risiko und Hochrisiko. Leise bedeutet Low Risk. Zum Beispiel heute, ich habe eine kleine Geschäft in diesem Blöcke. Ich brauche nur 1 Lakh Rupien oder 50.000 Rupien oder und so weiter, und so weiter. So in diesem Blöcke oder Situation, die Risiko ist ein bisschen leise, nicht mehr. Dann komme ich Hochrisiko. Hochrisiko bedeutet High Risk. Zum Beispiel, was kann ich sagen? Zum Beispiel, ich habe 5 Millionen Rupien und ich muss investieren. Ja, aber ich habe viele Geld. Und es ist sehr, sehr wichtig, wenn ich über Investieren denke. Und ich habe investieren und diese Situation, das Risiko ist sehr hoch. Alles klar. Ja, das heißt Hochrisiko. Der vier Punkt ist Forschung. Forschung bedeutet Research. Wenn wir über Investieren denken oder Forschung, so Forschung spielt sehr große Rolle. Es ist für den Investieren. Zum Beispiel, ich interessiere in Bildung und so weiter, okay, dann für das, ich brauche ein bisschen Monate, ein bisschen Zeit für Forschung. Dann ich kann besser investieren machen. Die Forschung spielt sehr, sehr große Rolle. Ohne Forschung, wir können nicht besser investieren machen. Es ist auch ein Punkt. Klar. Und es ist ja richtig. Also natürlich muss man man muss ja natürlich richtig Forschung machen. Und vielleicht einige Studenten, die sind noch Studenten und haben gar keinen Job und dann könnten auch denken, mein Gott, das Thema ist zu früh, wir haben zu früh genommen, vielleicht brauchen wir zuerst einen Job und dann, also wenn man investieren will, dann muss man zuerst Geld haben, also einen Job haben. Aber Freunde, das könnte auch für Sie ein wichtiges Thema sein. Irgendwann bekommen Sie ja jetzt einen Job. Sie sprechen gut Deutsch oder in einigen Tagen, in einigen Monaten werden Sie damit beginnen. Na? Und dann verstehen Sie, wie wichtig das sein könnte. Es gibt Menschen, die viel verdienen, aber dann nicht investieren. Und dann lebenlang verdienen sie und dann haben Stress. Es gibt Menschen, die relativ nicht so gut verdienen, aber sie verstehen das Geld richtig. Und dann, sie haben nicht so viele Probleme. Also diese Strategien, also was wir jetzt von Jitendra hören oder von anderen Freunden hören, sie sollten wir vielleicht zuhören. Das Geld regiert die Welt. Das haben Sie vielleicht mal gehört. Ja, okay. Jitendra, hast du noch Punkte vielleicht nach einigen Freunden? Ja. Sprichst du dann weiter, okay? Ja, weiter. Ich habe keine Probleme. Okay, noch jemand? Wer ist da? Wer will über Geld
Expression. Geld ist so schon. Wir alle wollen darüber viel hören. Viel verdienen, na? Bitte schon. Entschuldigung, ich möchte das sagen. Ja, bitte. Wie viel Geld haben Sie? Nein, das ist nicht die Okay. Frage. Ja, was möchten Sie sagen? Sagen Sie bitte. Ja. Wir sprechen über Geld heute. Ich möchte für viele Dinge 5 Millionen investieren. Ich komplett mein Traum. Ich gebe, ich spende für arme Personen das Geld und ich gebe Geld meiner Mutter. Jemand brauchen das Geld. Ich möchte sie geben. Ja, danke. Klingt gut. Okay, man sagt das, wenn ich Geld, so viel Geld habe, dann ich gebe ja jemandem, der braucht. Wir alle brauchen Geld. Aber wenn wir Geld haben, dann denken wir vielleicht ein bisschen anders. Sir, Warum ich nicht? möchte Sie sagen, andere. Ich kann nicht gut hören, Chavi. Hallo? Okay, Hallo? Hallo. Wir können aber Sie, wir können Sie hören. Einmal Ja. los und dann Hallo, komm Sir. zurück. Ja, Madhuri. Ja, ich möchte Ja, bitte sagen Sie. leider. Ja, okay. Sir, ich möchte danke schön für das Plattform you du gibst please wirklich vielen Dank für das Plattform. Bitte schon, das ist ja schon gut. Also wir alle benefitieren. Ich benefitiere auch jeden Tag. Ich höre so viele Menschen und ich lerne sie kennen. Vielen lieben Dank. Okay, nächste Wirklich Person. sehr gut Lehrer. Vielen Dank. Bitte schon. Danke. Nächste Person, wer will dazu was sagen? Geld. Wie viel Geld haben Sie? Wenn Sie viel Geld haben, was würden Sie denn damit machen? Wie investieren Sie? Bitte schon, wer ist dran? Hallo? Ja, ich Ja. möchte etwas darüber sprechen. Ja, gerne. Aber wer ist zuerst? Zuerst vielleicht Kamal. Kamal Kanan hat gesagt. Kamal, willst du zuerst sagen? Ja, Hallo. Okay, zuerst Kamal und dann Dhruv. Bitte schon. Sie okay. können mich hören? Ich bin freut mich heute so Tagen werden wir investieren mit PF oder wichtige Grund ist und Preis herholen in Immobilien. Das ist alles. Alles klar. Also, Sie denken, das sollte man vielleicht ein Landstück kaufen, die Banken, ja, wenn wir Geld an Banken anlegen und dann verdienen wir nicht richtig Zinsen. Manche Leute beklagen schon. Die sagen, das Geld ist ja relativ sicher, aber dann bekommt man nicht so viel Zinsen und im Laufe der Zeit wird das Geld noch weniger. Man will davon mehr verdienen, aber dann es gibt Inflation und dann zum Beispiel in einer Bank lege ich 5 Millionen an und nach einiger Zeit das Geld hat nicht gleichen Wert. Kaufkraft nach 5 Jahren wird ein bisschen weniger und deshalb hat vielleicht Kamal gesagt, dass er würde in Immobilien Geld investieren. Ja, Immobilien ist wichtig. Heute so Tagen.
Heutzutage ist das eine gute Idee. Okay, ich denke auch sowas. Kamal, das wäre vielleicht gut. Vielleicht eine Wohnung kaufen oder ein Haus kaufen oder ein Landstück kaufen. Okay, Lunch gut. kaufen. Das ist besser. Das ist besser nach Ihnen. Alles klar. Nächste Person. Bitte schon, solche Ideen notieren wir und dann auch demgemäß verhalten. Vinita, sir, Guten Tag. species. Ja, bitte, gerne. Vinita. Yeah. Wie- Hello. Hello. Hello, Freunde. Ich heiße Vinita. Ich möchte über das Thema sprechen. Wenn ich viel Geld hätte, dann ich hätte gern es in Aktienmarkt investieren. In dem ist mein Geld in kurzer Zeit verdoppelt. Ich möchte mein Geld zuerst in den Aktienmarkt investieren. Der Aktienmarkt ist sehr beliebt, mein Geld zu verdoppeln. Aber es ist auch riskant. Wenn ich keine guten Kenntnisse über Aktienmarkt habe, dann ich habe viele Risken zu verlieren mein Geld. Zweitens möchte ich mein Geld in einen Real Estate investieren. Real Estate ist ein Platz, wo man in der kommenden Zeit Geld verdoppelt werde und keinen Stress habe, कि wir Geld zu verlieren. Mein Geld ist für die Zukunft sicher. Das ist, ich denke. Am Ende investiere ich mein Geld im Gold kaufen. Bevor 6 oder 7 Jahren Gold ist nicht so viel teuer. Aber heutzutage Gold ist sehr teuer und jeder normal Mann kann nicht daran denken, Gold zu kaufen. Also denke ich, dass diese 3 Möglichkeiten, mein Geld zu verdoppeln oder viel in kurzer Zeit. Das ist alles von meiner Seite. Sehr schön. Vielen lieben Dank, Vinita. Das ist wunderbar zu hören. Man hat viel Geld und kann man ja in Gold investieren, Immobilien, Aktien. Okay, super. Yeah. Super schon. Okay, wer ist ja dran dann? Yeah. Ja, kann ich? Hallo? Ja, gerne. Ja. Ich möchte darüber sprechen. Drew, bitte schon. Investieren eigentlich eine Geschenke von dem Gott. Nicht nur Geld oder Gold oder andere Dinge. Wir müssen eigentlich investieren, sondern auch wir selbst auch. Wir sind auch eigentlich eine Investimerian. Zum Beispiel, wir lernen eigentlich lange Jahre für eine neue Fertigkeit zu lernen und danach haben wir eigentlich gute Job oder andere Dinge bekommen. So, wir sind auch eigentlich eine investieren. So, was ist eigentlich investieren? Wenn wir unser Geld oder Einleitung investieren, die nachdem einige Zeit uns Zinsen oder Profit geben, das Investieren oder Anlegen bedeutet. Aber wir sind auch eine Investieren auch. Unsere Eltern uns eigentlich vor viel Geld für uns Ausbildung ausgegeben. So und nachdem einige Zeit sie sind eigentlich Eltern geworden und wir sind eigentlich Geld verdienen und helfen wir uns unsere Eltern. So wir sind auch eine Investoren. So und Situation in unserem Heimatland ist wirklich interessant in diesem investieren. Wir sind eigentlich zum Beispiel, wir verdienen eigentlich 100 Rupien, dann sparen wir 80 Rupien und wie sagt man, ausgeben 20 Indian Rupien pro Tag. So, wir ausgeben wenig. Oder aber umgekehrt. Und sparen wir viel. So, und wie können wir unser Geld sparen? Falls ich 50 Millionen, nicht Indian Rupien, nicht, nein, ich möchte eigentlich 50 Millionen Euro wollen. Eigentlich, das ist
90 Mal ja länger als ja 50 Millionen. So wir können einfach Landesstücke kaufen, wir können einfach in Banken ja unsere Geld sparen und ja Landesstücke Anleitung kaufen und ja Gold auch kaufen. So, das ist eigentlich eine wichtigste Thema und was wir eigentlich dieser Weise Geld haben. So, ich möchte eigentlich vergleichen zwischen diese ja wie sagt man, investieren wollen. Zum Beispiel Normalbanken geben uns nur 0,3% Zinsen im Jahr. Und ja, Gold geben uns 50% Zinsen innerhalb 10 Jahre. Und Landstück gibt uns 300% Zinsen. So. Und Einladung gibt 1000 bis 5000%. So, das ist eigentlich interessant. Einleitung gibt uns eigentlich viel, aber Risiko ist auch, spielt eine große Rolle hier. Zum Beispiel Normal Bank, die uns nur 0,3% Zinsen geben. Es gibt eigentlich kein Risiko da. Und wenn wir eigentlich einige Einleitung kaufen von zum Beispiel Apple, Ford oder so weiter, das kann sein, dass ja, morgen ja, kann 0,5% sein und die Anleitungspreis ist. Zum Beispiel, so das ist eigentlich einige Risikofaktor. Und ja, wie können wir unser Geld sparen? Zum Beispiel, es gibt eigentlich ja langfristig und kurzfristig. So kurzfristig glauben die Leute nicht, aber langfristig. Zum Beispiel, ja, wenn wir eigentlich einige Dinge kaufen, dann will ich kennen, dass wie viele Zeit kann ich das ja benutzen und ja so. Wir denken immer, dass was können wir mit diesen Dingen tun und wie viel Zeit das ja, wie sagt man, benutzen werden. So langfristig für Indien sehr spielt eine große Rolle. Langfristig habe ich schon gesagt, dass Landesstücke, Anleitungen, Gold, Silber und so weiter. Und wir sind auch eigentlich eine langfristige Investierin. Und ja, meine persönlichen Erfahrungen eigentlich bislang nicht, aber meine Freunde oder mein Vater hat vielmal in Einleitung seine Geld gegeben. Er hat eigentlich 2 oder 3 Landstücke gekauft. So, früher gab es, wenn wir eigentlich denken, dass es gibt eigentlich Landstücke, die 200 oder 300 Indian Rupien gekauft werden. Heute die Preis von diesen Landstücke steigt in 30.000 oder 35.000 pro Gaj. So, das ist eigentlich interessant. Und ja, das ist eigentlich eine langfristige Investition und langfristig, kurzfristig. Okay. Ja. So muss man ja Gedanken machen. So müssen wir eigentlich auch denken, dass es gibt auch eigentlich Nachteile und Vorteile, gibt es viele. Zum Beispiel, wenn wir eigentlich eine Landstücke kaufen wollen, dann das kann sein, dass nach dem einigen Zeit die Profit oder steigt werden oder das kann sein, dass sinken werden auch. So müssen wir eigentlich zuerst denken, dass was ist die Bedingungen von vor dem ja unser Land und nach dem ist Alles klar. Und ja. Und Vorteile gibt es viele. Wir können nicht entscheiden, dass unsere Anleitung steigt immer noch. So, das ist die Power of Competition. In Englisch sagt man. So, ja, das ist alles von meiner Seite. Danke schon. Susi. Ja, schon. Vielen lieben Dank, Drew. Das ist interessant, dass du die Erfahrung von deinem Vater ja teilt und dann sagst du, dass wir müssen Gedanken machen, was eigentlich wir mit der Geldanlage erreichen wollen. Was ist unser Ziel? Demgemäß, je nach Anlageziel können wir vielleicht etwas tun und dann demgemäß investieren und dann ist das Ziel erreicht. In meisten Fällen. Es gibt ja natürlich Risikofaktoren, unterschiedliche Chancen haben wir. Und eine kleine Geschichte würde ich hier teilen. Eigentlich, ich kenne einen Bekannten, also besser gesagt Verwandten. Okay.
Der hat viel Geld verdient, aber dann Kinder, sie jetzt doch schon erwachsen geworden sind, sie haben also keinen sicheren Job. Jetzt der Großvater, okay, jetzt hat er auch dann Enkel, Enkelinnen, der Großvater hat viel Geld, aber die Kinder, sogenannte, also sie haben Probleme. Die Kinder haben dann Probleme, sie streiten jetzt oft, aber Großvater hat viel Geld. Mein Gott, also das ist dann eine ganz andere Situation. Ich würde sagen, man sollte vielleicht ein bisschen Geld in Kinder auch investieren, damit sie also selbstständig werden und dann nicht mehr Problem für uns werden, mindestens. Wenn sie also selbstständig werden, dann sind wir mindestens sicher, dass sie nicht nach dem Geld fragen oder sie können alles selbst schaffen. Okay, wer ist jetzt dran, bitte? Wer will jetzt weitermachen? Hello, sir. Ja, hallo. Ja, Sonu. Ja, sir. Bitte schon. Sag Guten mal. Tag. Guten Tag. Heutiger Thema ist, wie uns, wenn man viel Geld haben, dann was machen? Ich denke, wenn es viel Geld hat, begründe ich eine Firma von Digital Market wie Informationstechnologie und verdiene viel Geld aus der Firma. Eine beste Wege investiere ich mein Geld zwischen die Beschäftigungen. Ich habe viel Wünsche wie alle. Wir bekommen Lebensmittelleben. Ich wollte auch eine Trust einrichten. Ich wollte alle Land besuchen und lernen verschiedene Kulturen aus unterschiedlichen Ausland. Bei meiner Zeit verbringen wollte ich viele Leute kennenlernen. Ich würde gerne mit meinem verdienten Geld Grundschuhe aufbauen. Wie sie gesagt hat, wir sollen unser Geld beim Kinder investieren. Deshalb ich würde gerne mit meinem verdienten Geld Grundschuhe aufbauen. Ich wünsche mein Leben am Strand leben, fischen und alle Tag meine auf dem Bank legen würde, weil ich kann kontrolliere meine Firma auch aus Strand. Deshalb ich möchte meine Geld investieren in Digital Market. Diese Welt wird eine Globalisierung mit digital. Heutzutage man macht ihre Geschäfte, bei online digital, zum Beispiel Amazon, Flipkart. Alle sind wird heutzutage wegen Globalisierung digital. Das ist ein gutes Weg. Das ist ein gutes Weg, investiere ich mein Geld, dann wirklich verdiene ich viel Geld aus Geld. Okay. Danke. Vielen lieben Dank. Gut. Also von Geld kann man ja noch mehr Geld verdienen, aber muss man dann richtig intelligent investieren. Und online, digital, das haben Sie gesagt. Das zieht heutzutage an. Ja. Okay, wer ist jetzt dran? Entschuldigung, Sir. Ja, bitte? Ich habe Fragen. Bitte schon. Ja. Was ist besser investieren? Ich wissen Sie Ihre Meinung. Natürlich, wir sind heute zusammen, das zu wissen. Deshalb, ich verstehe nicht viel von Geld. Also, das hören wir, ein nach dem anderen, sagen alle.
Natürlich, meine Meinung sage ich auch. Ich habe also teilweise schon gesagt, aber dann sage ich noch einmal nach einiger Zeit. Okay. Ja, Ja, danke. inzwischen bekommen wir andere Meinungen. Wer ist jetzt dran, bitte? Ja, Sir. Bitte schon. Ja, ich möchte mein Geld in Investmentfonds, Gold und Land investieren, damit ich in Zukunft mehr Vorteile bekomme. Ich werde mein Geld auch an arme Leute spenden. Es ist auch eine Investition in Gegenzug. Ich werde Ihren Segen bekommen. Es ist auch unsere Pflicht, armen Menschen zu helfen. Ja, das ist alles. Sehr schön. Also wunderbar. Also Sie sagen, das ist auch Investment. Wir geben Geld für Armen aus und dann bekommen einen sicheren Sitzplatz da oben im Himmel. Also das ist dann auch Investment. Okay, Ja, wunderbar. genau, Danke. genau. Alles klar. Gut. Unterschiedliche Meinungen. Okay, wer ist jetzt dran? Ja, kann ich? Ja, Ja, bitte. ja, Okay. It's Prashad Suez. Shubham. Heutiges Shubham ist Thema. dran. Ja, Dann Frau Sharma, bitte. ja, könnten Sie mich gut hören? Ja, super. Oh, Wir können okay. super hören. Okay. Das Geld. Heutiges Thema ist sehr wirkliches, praktisches, aber alles, es geht es alles Quad 2, Konnektiv 1. Und wenn ich Geld hätte, dann was würde ich mit dem Geld gemacht hätte. Aber das ist unsere Wünsche, Träume, wir alle haben das Wünsche und das Geld ist nicht alles, aber ohne das Geld geht auch das nicht im Leben, in wirkliches Leben. Und das Geld verbindet die Menschheit. Es bedeutet, das Geld unser Leben, Beziehung und alles kaputt macht. Das ist auch unser Thema, aber wenn ich Millionär wäre, dann wäre ich alles haben. Reicher Freunde und meine eigenen wären wert und ich habe alles. Aber wenn ich Millionär werde, dann würde ich das Geld auf meine eigene Weise verwenden. Nicht nur für die luxurious Leben einzuführen, sondern auch den anderen helfen. Und ich bin ich bin ein Bewohner der Gesellschaft und ich wohne in Indien. Wir wissen, dass Indien ist ein armes Land und es gibt viele Menschen, die können jetzt zur Zeit zweimalseitige Essen nicht sich leisten können. Und ich dann, wenn ich Millionär wäre, dann was würde ich für ihn machen? Das ist wichtig. Wenn ich nur für das alles Millionen Geld für mich selbst investieren, dann es ist dann mein Leben hat keinen viel Wert. Dann ich bin sehr eifersüchtig oder ich bin sehr selbstsüchtig. Wenn ich nicht anderen helfen könnte, dann würde das Leben, das Geld kein Mehrwert liegt. Und natürlich dann möchte ich die armen Leuten helfen und wir wissen auch das schon, dass in Indien gibt es viele Probleme und Mangel des Geldes. Ohne medizinischer Hilfe sterben viele Patienten, sterben viele Leute. Dann natürlich, ich würde daher eine Apotheke, ein Krankenhaus für die Armen eröffnen und was noch, ich würde so viele Gelder, so viele solche Gelder für die offen spenden und gibt es viele Hungernote und so viele Natural Calamities gibt es auch da, viele Probleme haben da, dafür würde ich meine alle Gelder spenden. Und dann fühle ich mich segnen. Und es wird auch gesagt, dass wenn die Gott ihnen mit Geld segnet, dann würden sie
unsere Lebensstandard nicht erhöhen. Wir müssen unsere Lebensstandard erhöhen. Dann werden wir zufrieden in unserem Leben und dann alles wird in Ordnung. Und ich weiß nicht, wie viele, eigentlich ist das 5 Millionen Geld ist es. Ich weiß nicht, so viele Menge Gold habe ich nicht gedacht und nie in meinem Traum davon geträumt. Aber so viele Euro, Millionen Geld, dann, das wäre auch sehr höhere Nummer. Vielen Dank für das Thema. Etwas Neues. Bitte schon. Also 5 Millionen ist auch nicht so viel Geld, okay? Also ich habe deshalb nicht extra gegeben. Nur 5 Millionen. Okay, nicht 50 oder ja. Aber Hallo? alles ist viel, alles ist ja zu wenig. Okay, ja, Frau Sharma, Sie sind dran. Und dann würde vielleicht auch nochmals Jiten was sagen. Ja, hallo zusammen. Heutiges Thema ist wieder sehr, sehr interessantes Thema. Und Suicide verdient ich kein Geld. Aber ja, aber hätte ich diese Geld in diese große Menge wie 5 Millionen, dann ja, traume ich eine gute Gesellschaft. Leider haben wir heute große Unterschied zwischen die Menschen, die einige haben viel, viel mehr Geld, die brauchen gar nicht oder die brauchen wie sie nicht so viel Geld brauchen, ja, zum Leben. Aber trotzdem andere haben weniger Geld und sie können die essen oder ja, sie haben viele Schwierigkeiten mit den Wohnungen und Schwierigkeit mit dem Essen und Studium der Kinder. Und ja, das ist die Situation in Indien heute. Und deshalb habe ich einen Traum, dass wenn ich viel Geld habe, dann wollte ich ein Krankenhaus für die Menschen gründen, die können das ja viel Geld nicht haben und das wird dann kostenfrei gegründet und sie können da ja wie benefitieren von dieser Krankenhaus. Und noch ein Arbeit ist das, ich wollte ein Bibliothek für die Kinder öffnen, wo die Kinder können kostenfrei lesen und kostenfrei Eintritt haben können. Und das ist ja mein Traum. Und aber ja, gibt es einen Satz, dass mit viel Geld kann man nicht Glück, wie sagt man, kaufen. Geld ist ja wichtig für unser Leben, aber Glück ist andere Dinge. Das können wir, Glück ist etwas ich kann sagen, dass wenn Sie anderen glücklich machen oder Freude geben können, dann ist das Geld richtig benutzt. Und ja, während Sie glücklich werden, dann sollten andere Verwandte und Freunde sollten glücklich werden sein. Und das ist ja meiner Meinung nach, das können wir Geld benutzen. Sehr schön, Frau Sharma. Eigentlich ich bin sehr erleichtert. Problem ist so cool, dass wir auch also genug Platz im Herzen für Bedürftigen, für Kinder, für also armen Menschen denken. Dann sind wir natürlich immer noch gute Gesellschaft. Wir schaffen das. Okay, nächste Person. Wer ist jetzt dran? Hallo. Ja, bitte. Bitte schon. Ja, ich habe schon gesprochen und habe ich eigentlich einen Punkt. Zuerst ich sage, ich habe nicht gesagt, dass wo würde ich investieren. So zuerst 1 Million für Hause. Ich gerne große Hause. Zweite 1 Million für Fixed Deposit. Und dritte 1 Million für Land investieren. Und 0,50 für
lange Begriff und Nullpunkt Französisch für kurze Begriff und übrigens 1 Million für Auto und Urlaub. Das ist alles. Das ist ein ganzer Kulturplan. Und Also das ja, heißt, das ja. heißt, man will sicher spielen. Also nicht alles Ja. an einem Ort. Man muss das richtig teilen und dann Ja. ein bisschen Ja. Sicherheit ich muss und dann spielt man mit dem Geld. Super, sehr gut. Und Das ist- jetzt spreche ich über die Situation in Heimatland und andere Länder. Was denken in Indien? Die Situation in Indien ist sehr schlecht als andere Länder. Zum Beispiel in Indien, die jungen Leute, sie beginnen Geld zu verdienen in 25 Jahre alt und manchmal 28, aber normale 25. Es ist normale. Ja, aber in anderen Ländern die Situation ist sehr, sehr gut. Nach dem 18 Jahre alt oder 19, sie beginnen Geld zu verdienen. Es ist sehr, sehr wichtig. In die Situation in Indien ist nicht gut. Wir brauchen oder wir sollten über das denken. Ja, es ist sehr, sehr wichtig. Und es gibt 3 oder 4 Bücher über das, wenn Sie investieren planen. Zum Beispiel, das heißt Intelligent Investor bei Benjamin Graham und er ist Mentor von Warren Buffett. Ja, und er spielt sehr große Rolle in der Welt. Warren Buffett und er ist sehr bekannt. Und zweite ist 7 Habits of Highly Effective People bei Stephen R. Covey. In diesem Buch wir lernen viele gute Dinge über Investieren und wie können unser Leben planen und wohnen. So, es gibt 2 Bücher, ich habe schon gesprochen. So, das ist alles von meiner Seite. Vielen lieben Dank. Also wenn wir noch Zeit und Lust haben, Freunde, nach dem Gespräch auch, dann könnten Sie gerne, also vielleicht diese Bücher lesen. Dann bekommen Sie konkret vielleicht Ideen und dann besser investieren können. Okay, nächste Person, wer ist jetzt noch dran? Ja, Hallo, Sir. Ja, in, hallo. Ja, wir haben noch Freunde. Ja, bitte. Hallo, Sir. Guten Tag, Leute. Guten Tag. Mein Name ist Durga. Meine Möglichkeiten, 5 Millionen Geld zu investieren sind, wenn ich 5 Millionen habe, kann ich mir am besten vorstellen, eine große Yoga-Studio zu gründen. Yoga-Studio ist große oder und besten Yoga-Studio für das ist auch wichtige für heute Menschen, für gesunde Körper und Geist. Ich würde das Studio eröffnen und kostenlos für arme Menschen. Zweiter, ich würde gerne in ein neues 5-Zimmer-Haus und der dritte Punkt ist, vielleicht würde ich versuchen, in eine Sportfilmproduktion zu investieren. Ja, das ist alles. Sehr schön. Also wunderbar. Frau Sharma, haben Sie einen Tipp bekommen? Wenn wir vielleicht in Yoga-Studio investieren, dann werden wir nicht krank und dann müssen wir vielleicht Krankenhaus nicht begründen. Oh, nein. Entschuldigung, Also das ist nicht Sir, eigentlich mein so. Name, ich heiße Durga. Ja, ja. Frau Durga, ich habe Sie gut gehört. Ich sage Frau Sharma eigentlich. Frau Sharma wollte ein Krankenhaus begründen, Ja, also ja. eröffnen.
Also ich sage Sie, ich sage ihr jetzt, dass wenn wir Yoga-Studio eröffnen, vielleicht dann brauchen wir kein Krankenhaus, oder? Aber nein, also das habe ich nur also scherhaft habe ich das gesagt. Natürlich, es gibt bestimmte Krankheiten, die Menschen, die schon krank geworden, sie brauchen Krankenhaus, ne? Okay. Und Fünfzimmerhaus, davon träumen Sie. Das bedeutet, momentan haben Sie kein Fünfzimmerhaus. Klar. Okay. Nächste Person bitte. Das ist so interessant. Hallo, gut. Ja, bitte. Hello, Ja, Manish. Würdest du was sagen? Sag mal. Ja. Nach Manish, hallo. Sonu. First Manish. Ja, hallo, guten Tag. Heutiges Thema ist Geld investieren. Meine Meinung Ocean. Wenn wir viel Geld verdienen, dann investieren wir das Geld eine Landstücke. Heute werden wir ein oder zwei Landstücke kaufen, ab 1 oder 2 Jahre verkaufen wir viel Geld zugeben. Zweiter Punkt. Wir sollen ein bisschen Geld für Geschäfte investieren. Dritter Punkt. Wir sollen nicht von dem Geld billiges Auto kaufen, weil heute das Auto kostet 10 Lakh ist, nach dem 1 Jahr wird das kostet 5 oder 6 Lakh sein. Das ist nicht gut für Investieren. Das ist alles für meine Seite. Danke schön. Bitte schon. Sehr gut, Herr Zaini. Okay, jetzt. Hello, sir. Jetzt haben wir. Ja, bitte schon. Come on. Hello, sir. Ich würde Geld verdienen und investiere zusammen in unseren Gesellschaft, aber nicht wie Billionäre Personen Ambani. Man sagt, dass wenn man Geld bekommen würde, dann verändern und sorgenlos für Gesellschaft. Ich wollte mich bestimmt nicht versuchen, Gesellschaft zu verändern. Ich möchte auch viele Park einrichten. Auch im Park Kinder und unsere Enkel, Onkel kann gehen und verbringen ihre Zeit. Und auch Sportplatz aufbauen. Es gibt keine Sportplatz und Parken haben in unserer Heimat. Man kann, wo man ihre Stress abnehmen. Das ist eine große Problem in unserem Leben. Sehr schon. Sehr gut. Das ist ja richtig. Hier könnte man dann Stress abbauen. Dann wird man ja ein bisschen glücklicher. Natürlich. Okay, Jo schon. Noch jemand? Würden Sie noch was anderes machen, Freunde? Das ist so interessant. Wir wollen keinen Diebstahl machen. Sie können sagen, wie viel Geld Sie haben und was Sie damit machen würden. Natürlich. Aber Vijit hat heute noch nicht gesagt. Geld verdienen ist ja eine Art. Alle können auch nicht gut verdienen. Und wenn man verdient, dann verliert man auch zurück. Und Drew hat gesagt, vielleicht 20% geben wir aus, 80% ja, sparen wir. Ich sage vielleicht umgekehrt. Normalerweise 80% geben wir aus. Nur 10% oder 20% könnte man vielleicht sparen. Ich habe das ja noch nicht gemeistert. Okay, das muss man ja lernen. Intelligent investieren. Ja. Okay, wer ist noch da? Ja, ja, Chavi. Ja, Chavi. Okay, Chavi, bitte schon. Nein, Chavi. Hallo, guten Tag, ich heiße Chavi. Die Investition ist eine der wichtigsten Aspekte unseres Lebens. Wir sollen alle darüber lernen. Angenommen, dass ich eine Steigequote von Einkommen habe, werde ich so 5 Millionen verwenden.
Ich will ungefähr circa 20 Lakh im FDs, Gold Bonds und Mutual Fund anwenden. Und diese Investitionen werden mir helfen, meine Einkommen zu erhöhen. Als nächstes werde ich in eine Wohnung investieren und sie dann mieten. Das letzte 10 Lakh würde ich so etwas teilen. Circa 3 oder 2 Lakh werde ich als Notfallenfonds in der Bank behalten. Und weiter 3 Lakh werde ich für mich und meine Familie, mir und meiner Familie die Versicherung und Rest 4 Lakh will ich mit etwas für Bildung oder Hobby oder etwas Sozialwerk benutzen. Deshalb ich kann alles properly benutzen und am wichtigsten ist, dass ich nicht versuchen werde, alles selbst zu tun. Ich will definitiv professionelle Hilfe nehmen. Das ist alles. Danke. Sehr schön, Xavi. Wunderbar. Du hast richtig geplant. Also mit 5 Millionen könnte man vieles tun, ja, vieles machen. Okay, richtig intelligent investieren. Dann gibt es kein Problem mehr im Leben. Sehr schön. Hallo. Vielen lieben Dank, Xavi. Hallo. Ja, noch jemand? Wer ist da? Ja, hallo. Hallo. Ja, Ja, Sie haben recht und Sie haben recht, aber es ist nicht möglich, wenn wir 80% circa investieren. Aber es gibt einen Tipp für den Leute, wer arbeitet bei Firma. In dieser Situation, wir können 20% oder circa investieren. Übrige 60% für Leben. Ja? In dieser Situation, wir nach dem ein bisschen Jahre, zum Beispiel 1 Jahr oder 3 Jahre, wir können gute Geld haben. Okay, momentan haben alle nicht so viel Geld oder viel mehr. Ja. Das wissen wir auch nicht. Ja. Zum Beispiel, wir denken, dass, oh, alle sind jetzt, wir sind alle Studenten und dann haben wir vielleicht nicht 5 Millionen, aber wir wissen gar nicht. Vielleicht einige haben noch mehr. Also, das hängt davon ab, was also die Lage ist. Aber natürlich, diese Ideen, die wir hier also am Gespräch hier bekommen haben, von unseren Freunden bekommen haben, sind ja wunderbar. Einfach großartig. Einige haben sogar richtig also geplant, 2 Millionen hier, also 100.000 hier, und so bekommen wir eigentlich Ideen. So bekommen wir vielleicht, können wir davon lernen, oder nach dem Thema verhalten wir wieder zurück, so wie wir bis jetzt gemacht haben. Ja, okay, wer ist jetzt noch dran? Wir haben ich bin Isa Kamlakannan. Meine Team heute Thema ist investieren Sie in different Western Bereichen. So ich werde mein Geld 5 Millionen in Western Bereichen investieren. Zum Beispiel in meiner Heimland, ich bin Indian. Werde ich mein Geld investieren, sein Grundstück zu kaufen, ein Haus zu kaufen, Geld zu kaufen und der Browser zu kaufen, mehr Anleihen zu kaufen und auch mein einiges Unternehmen zu gründen. Investieren Sie euer Geld nicht nur ein Field. Das ist mein Idea. Schon. Gut. Freut uns. Das freut uns, natürlich. Also ich habe das beobachtet. Einige Freunde haben gleiche Meinungen. Alle denken, dass wenn wir vielleicht in Gold investieren oder
Landstück wäre perfekt oder ja, Bildung. Das akzeptieren wir vielleicht. Wir alle wollen das. Oder in Kinder, vielleicht einige würden damit auch einverstanden sein. In Kinder können wir auch Geld investieren. Dann werden sie großartige Menschen. Mindestens wir bekommen von diesen Kindern später nicht Probleme, wenn sie selbstständig werden. Also, und wenn sie etwas lernen, nicht nur aber Geld verdienen lernen, aber auch Werte lernen, ja, vieles. Also in Lernen können wir aber Geld und dann, einige haben gesagt, dass Haus kaufen oder Wohnung kaufen, das finden auch relativ viele sicherer, okay, im Vergleich zu anderen. Klar. Okay, Freunde, wir haben noch 2-3 Minuten. Wenn jemand noch dazu sagen will, dann können wir gerne hören. Niemand. Okay, dann Freunde, machen Sie sich Gedanken, was oder mit der Sie Ihre Geldanlage investieren wollen. Natürlich, wir alle sind erwachsen, wir müssen zuerst also Geld haben, wenn wir investieren wollen. Also wenn Sie jetzt Deutsch lernen oder irgendwie Geld verdienen planen, dann fokussieren Sie bitte darauf. Dann sparen Sie Geld und dann können Sie vielleicht erst Geld investieren. Und dann investieren Sie richtig. Planen, Forschung machen und einige Tipps, die wir von hier bekommen haben, helfen vielleicht uns auf jeden Fall. Vielen lieben Dank, Freunde. Das war wunderbar. Eine große Freude gemacht. Dankeschön. Wir treffen uns morgen dann wieder um 12 Uhr. Auf Wiedersehen. Wiedersehen. Das war toll. Tschüss, bis morgen. Tschüss. Tschüss, auf Wiedersehen.